Oh, Kontrakade, ja keine Pause. Ich habe schon einen Teaser gesehen. Krass. Nein, es gibt keine Pause. Zwischen grauen Blocks gibt's nur Loyalität und es geht nie mehr nach Hause. Wer ist das, Digga? Bevor der Krieg sich nicht schlafen legt, ja ich würde gerne tauschen. Aber zwischen grauen Blocks gibt's nur den einen Weg, nein es gibt keine Pause. Ich bin's gewesen, Digga. Ich bin's gewesen, Digga. Entweder bleiben oder drauf gehen. Hier lebst du nur um zu überleben. Hier gibst du Dinge auf, um nicht aufzugeben. Boah, der hat ein krasser Film, ne? Er selber macht hier schon Gänsehaut für die, Digga. Krass. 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 Wie's dir geht, denn du bist nur so viel wert wie die Waffe, die du trägst, ja. Hier gehst du durch die Hölle jeden Tag. Deshalb bitte für Sniwana, dass du nochmal sterben darfst, ja. Nein, hier gibt es keine Pause, nur ein Schlussstrich. Also dann, wenn ich dein Schluss triff. Ja, oh, so schnell, wie du kannst. Boah, das hört sich so an wie so ein Soundtrack für Eger im Film. Richtig geil. Richtig mächtig. Ich schaue. Nein, hier gibt es keine Pause. Zwischen grauen Blocks gibt es nur Leilität und es geht nie mal nach Hause. Richtig geilste Fall. Bevor der Krieg sich nicht schlafen legt, ja, ich würd deine tauschen. Aber zwischen grauen Blocks gibt es nur den einen Weg. Nein, es gibt keine Pause. Denn weder bleiben oder drauf geht. So viel Beton, ihr vertreht mir den Kopf. Contra, warte mal, wen hast du uns da rangeholt, Alter, sag mal jetzt, Digga. Ey, Contra, Contra, warte, warte, was, Slowboarding. Digga, ich glaube, du hast diesmal nur die Nebenbrolle hier in dem Check. Also Feuer, Feuer. Heftig. Richtig heftig. So viel Papier, den Charakter. Alle wollen einen Hustler. Aber, Serious, Contra hat halt auch mies Ahnung. So wie auch Ruff zum Beispiel. Ruff zum Beispiel hat damals Don Don zum Beispiel schon in Deck gehabt, weißt du? Mhm. So, ich glaube, Contra hat ja auch mal den einen oder anderen schon mal gehabt, so, die so ein bisschen Props gegeben, weißt du? Das ist schon... Natürlich, auch mit Batschi auch, ne? Hat er ihnen schon sehr früh auch Props gegeben. Heftig, heftig. Brennen ihn, sobald es geschafft hat. Alle schreit Sex, aber beten für Tiefe. Amma schießt Mollis und vergibt es die Lieben. Wir rollen die Träume zusammen bis in Tabak und Taste und verbrennen jeden Tag unsere Ziele. Jeder gute Sommer kommt nur noch rüber, Videos und die weißen Winter direkt aus Peru. Alle wollen Eisdorf sein, die Cartier-Boutiquen, aber keine Diamanten mit Blut. Zu lange Treppen aufs Enkel, die Perspektive und macht Paranoia wegen Paxinisch. Also bisher auch Contra-K am Abend, lieber ein richtig starker Track. Er sagt auch in seiner Line, alle wollen Cartier, aber keiner Diamanten aus Blut so aufgehen. Niemand will dafür arbeiten, ist richtig. Heftig, heftig, krass. Du, haben wir beide nicht geschworen, wir kommen da rauf. Jetzt bin ich hier, wo bist du? Lauf so schnell, wie du kannst. Nein, hier gibt's keine Pause. Das heißt, vor allem diese Einleitung in die Hook. Das ist halt das Ding, das Track heißt keine Pause und die geben uns auch keine Pause zu erholen von dem Track. Also diesmal, die haben wir schon die ganze Zeit so. Also bisher zwei Minuten nur Feuer. Ja, krass. Nach Hause, bevor der Krieg sich nicht werfen legt. Ja, ich würde gerne tauschen, aber zwischen grauen Blocks gibt's nur den einen Weg. Nein, es gibt keine Pause, entweder bleiben oder drauf geht. Nein, hier gibt's keine Pause. Zwischen grauen Blocks gibt's nur Loyalität und es geht niemand nach Hause. Bevor der Krieg sich nicht werfen legt. Ja, ich würde gerne tauschen, aber zwischen grauen Blocks gibt's nur den einen Weg. Nein, es gibt keine Pause, entweder bleiben oder drauf geht. Heftig. Boah. Ja, Bomben, Track auf jeden Fall. Alter, sprachlos. Digga. Geil, Mann. Granate. Also ich weiß gleich, wenn ich mir ein bisschen reinziehen werde hier. 1986, Alter. Was war das? Abo auf jeden Fall mal da lassen, Digga. Den Boy. Wow. Lass dir mal da ein Likey, Likey, Abo da, Digga. Das war mächtig. Fresh und mit Feuer und allem, Digga. Richtig. Ein tausendmal fiel ich zu Boden, Bruder, aber einmal mehr stand ich wieder auf. Geboren, um zu verlieren, doch ging als Sieger raus. Beide Mittelfinger oben, spuck dem Schicksal ins Gesicht. Kam von unten hoch, aus dem Dunkeln an das Licht. Immer noch der Hunger in Person. Kam von Kummer und kein Lohn, will sie bunkern die Millionen. Ich hab viel Scheiß gefressen, geh ans Mic und spuck es wieder aus. Augen wieder blutrot, High von dem Reeferrauch.